Da ist so ein Gefühl im Bauch, das ich nie gekannt hab Mit dir ist es anders, bitte weck mich nie mehr auf Weil ich bei dir keine Angst hab, mit dir ist es anders Wenn wir uns viel zu oft vergessen, will ich, dass du weißt Für mich gibt's nur dich allein, ich will's versprechen Das hier ist ein meiner kleiner Fingerschwur Auch wenn es für dich selbstverständlich ist Für mich ist es das nicht, damit du's weißt und nie wieder vergisst Ist das für dich? Da ist so ein Gefühl im Bauch, das ich nie gekannt hab Mit dir ist es anders, bitte weck mich nie Wenn ich mehr aufwag, ich bei dir keine Angst hab, mit dir ist es anders Wenn wir uns viel zu oft vergessen, will ich, dass du weißt Für mich gibt's nur dich allein, ich will's versprechen Das hier ist ein meiner kleiner Fingerschwur Und kriege ich Panik, dann ruf ich dich an Wenn nur deine Stimme mich beruhigen kann, oh Da ist so ein Gefühl im Bauch, das ich nie gekannt hab Mit dir ist es anders, bitte weck mich nie mehr auf Weil ich bei dir keine Angst hab, mit dir ist es anders Wenn wir uns viel zu hoch vergessen, will ich, dass du weißt Für mich gibt's nur dich allein, ich will's versprechen Das hier ist einfach mein kleiner Fingerschwur Ja Ja Oh mein Gott Du hast aufgeregt, ihr? Ja! Zum Glück! Willst du sie drücken? Ja! Dann drück sie! Super! Ihr seid super! Ich finde vor allem gut, dass ihr Matching-Outfits anhabt. Sehr schön! Sehr süß! Erzähl mal erst mal von dir, wir wissen noch gar nichts. Erzähl mal, wo kommst du her? Wie heißt du? Ja, ich bin die Cemre, 25 Jahre alt. Nochmal, Jennifer? Nee! Cemre! Cemre! Ja! Cemre! Genau, ich bin 25 Jahre alt, komme aus Stolbeck bei Aachen. Sagt euch das was? Ja, Aachen sagt mir was. Ja! Ja! Und ich arbeite aktuell hinter der Kamera, aber ich möchte vor die Kamera. Okay, cool! Das heißt, du bist so eine kleine Rampensau auch, du schießt gerne auf der Bühne, machst das viel oder war das gerade so eine Premiere? Ich hatte schon ein paar Auftritte, aber das ist eine ganz andere Nummer und ich habe es echt unterschätzt. Ich habe auch echt gehört, du warst total aufgeregt, aber Tom und ich haben uns anguckt und haben gesagt, aber da ist so ein schöner Ton drin. Und ich fand gerade auch in den ganz tiefen Noten, die du uns noch so hinterher geschmissen hast, die haben echt gesessen. Du hast sehr gefühlvoll gesungen. Ja, fand ich auch. Du hast da sehr viel Gefühl reingelegt, trotz der Aufregung, das ist ja nicht einfach. Danke, vielen, vielen lieben Dank. Hattest du ein Wunschteam? Also ich meine, du hast jetzt eh keine Wahl, aber... Ich bin eine kleine Kaulquappe. Ja! Komm fahr mit mir! Yes! Willkommen, willkommen! Glückwunsch! Schön, dass du warst, Löw! Vielen Dank! Wir freuen uns auf dich! Team Toll wächst somit auf sieben Talente an. Team Toll! Sieh vorüber, wenn ich geh, komm ich nicht wieder. Good match! Team Toll! Das ist geil! Ich liebe die beiden Leute, das ist so krass. Also ich höre halt super gerne Podcasts von denen. Und deswegen war auch meine Antwort. Kleine Kaulquappe.